Wie kann ich denn meine innere Stimme erkennen? Woher weiß ich denn, wann mein Herz zu mir spricht? Ich dachte bis jetzt, dass die Gefühle etwas mit dem Herzen zu tun haben. Diese innere Stimme, das Universum, die Kraft der Natur, Gott, die höhere Intelligenz und so weiter, wirst du niemals in deinem Verstand und in deinen Gefühlen finden. Die innere Stimme ist das, was unter dem Verstand ist und der Mensch oftmals durch diesen lauten Verstand gar nicht wahrnimmt. Dein Herz, die Intuition, die höhere Intelligenz, Gott, das Universum, die innere Stimme, wie auch immer du diese Kraft beschreiben magst, die über alles hinausgeht. Der natürliche Zustand des Seins ist weder im Verstand zu finden, noch in deinen Gefühlen zu finden. Sie ist einfach da und kommt aus dir heraus. Was dir dann natürlich einen Impuls gibt und durch deinen Verstand in die Umsetzung kommt. Doch diese innere Stimme findet weder in deinem Verstand statt, all diese Stimmen, die gesellschaftlichen Normen, konditionierten Denkweisen, noch in deinen Gefühlen. Möchtest du diese innere Stimme als Gefühl beschreiben? Das kannst du gerne tun, doch sei dir bewusst, dass du durch ein Gefühl auch unbewusst handelst, was nichts mit deiner inneren Stimme zu tun hat oder deinem Herz, deiner Intuition. Denn ein unbewusstes Gefühl, eine Situation, die du vehement ablehnst oder wütend bist, hat nichts mit deiner inneren Stimme direkt zu tun. Doch folgst du deinem Herzen, dem, was dich total erfüllt, aus dir selbst heraus, ist das, was da durch dich spricht, weder abhängig von deiner Außenwelt, noch abhängig von irgendeiner Denkweise. Es nützt dir selbst, weil es bringt dir tiefste Erfüllung und automatisch strahlst du das in deiner Außenwelt an andere aus. Also hilft es auch anderen. Ganz gleich, wie das aussehen mag, ob das ein Talent ist, eine Gabe ist, wie auch immer du das bezeichnen magst. Dieser inneren Stimme folge ich schon seit Kindesbeinen an. Ich leiste dieser Stimme Folge, dieser Kraft der Natur in mir. Es hat weder was mit meinem Verstand noch was mit meinen Gefühlen zu tun. Es ist eine leise Stimme, Intuition, die plötzlich da ist und mir sagt, wo ich hinzugehen habe. Ohne dass ich mir erklären kann, woher das kommt. Ohne dass mein Verstand versteht, warum, wieso, weshalb. Denn das ist mein Verstand. Doch höre ich diese Stimme erst, wenn ich meinen Verstand zur Ruhe bringe, wenn ich ihn in die Stille bewege, immer mehr und mehr und mehr. Wenn ich erkenne, dass ich nicht aus einem Gefühl heraus, aus Wut, Aggression, einem vehementen Ablehnen heraus reagiere. Also mache dir den Unterschied bewusst zwischen dieser leisen Stimme, der Intuition in dir, die du erst wahrnimmst, wenn du dich gänzlich abwendest von deiner kompletten Außenwelt. Wenn du in die Stille findest, deinen Verstand zur Stille bewegst, all die unterbewussten Themen verarbeitest, dann fängst du an zu erkennen. Dann wird dir bewusst, wie du denkst, wie du fühlst,
Du nimmst wahr, was alles um dich herum passiert. Du wirst dir zum jetzigen Moment bewusst. Also erkenne den Unterschied zwischen dieser inneren Stimme, deinem Verstand und was er mit dir macht, der dich immer irgendwo hinzwingen will, und deinen Gefühlen, Aggression, Wut, Gefühle, die dich blockieren, auch beim Verliebtsein. Aus dem Verstand heraus kannst du eine bewusste Entscheidung treffen. Heute nehme ich mir einen Tag für mich. Intuitiv handelst du zum Zeitpunkt jetzt, nicht im Verstand, indem du eine bewusste Entscheidung triffst, sondern indem du Chancen im Leben wahrnimmst, Menschen in dein Leben treten und du einfach nur weißt, ja, das ist der Weg, ohne darüber nachzudenken, ob es richtig oder falsch erscheint. Du gehst einfach diesen Weg, weil du weißt, dass es dein Weg ist. Daraus entstehen sehr viele Erfahrungen. Denn sei dir gewiss, dein Leben schenkt dir immer das, was du brauchst, um dich selbst wahrzunehmen, um zu heilen und immer mehr ins Hier und Jetzt zu kommen. Somit erkenne, eine bewusste Entscheidung zu treffen, intuitiv zu handeln oder aus dem Gefühl heraus, aus einer Wut, aus einer Aggression heraus zu entscheiden. Du bestimmst, wie du dein Leben gestaltest. Bringe also deinen Verstand zur Ruhe. Gehe deinen Weg. Nutze diese leise Stimme in dir, die dein Herz höher schlägen lässt, die weder dir selbst noch anderen schadet. Und du wirst erkennen, was dein Weg darstellt. Doch vorerst gilt es, all die unterbewussten Themen zu verarbeiten, deinen Verstand in die Stille zu bewegen und zu erkennen, dass du nicht mehr aus einem Gefühl heraus handelst.